Es ist Spätherbst 2015 und ich bin seit 3 Wochen unterwegs in den Highlands von Schottland auf der Suche nach ausgewanderten Schweizer, die vielleicht das Talent haben. Und einmal habe ich gefunden, den ich euch wirklich nicht möchte vorenthalten. Grüß dich. Mein Name ist Lord Hansel O'Connor. Ich züchte Schaf und Dudelsäck. Spezialisiert habe ich mich in den letzten Jahren auf einen elektrischen Dudelsack. Den kann ich. Ja, bitte, bitte. Oh, haben wir eine falsche Einstellung hier, gell? So. Und das ist ja grottenschlecht. Und es ist der Beste, den ich gefunden habe hier oben. Horror. Gut, ich bin überzeugt, in der Schweiz gibt es viel und grössere und bessere Talente, als wir hier in den Highlands haben. Nein, es ist gut. Fertig. Schluss. Aus. Komm. Weg. Hast einen aufgeblasenen Huren Schafsäckel das hier. Schön hinein.